steht, da bin ich der Chefarzt. Das ist die Lungenbronchialheilkunde, der internistische Teil der Lungen- und Bronchialheilkunde. Und dann gibt es noch einen Lungenchirurgen, den Dr. Nehmert. Sie haben da auch so einen Flyer von uns. Das ist eben das Bergische Lungenzentrum. Und wir beiden arbeiten im Schlaflabor zusammen. Und ich habe Ihnen hier mal eine Folie mitgebracht über das Krankheitsspektrum. Was haben wir denn für Patienten im Bergischen Lungenzentrum, unabhängig jetzt noch von der Neurologie? Und welche Bedeutung spielt das Schlafapnoe-Syndrom, also die Atemstillstände im Schlaf, bei der Zahl unserer Patienten? Hier sind mal die prozentualen Anteile der Patientenzahlen aufgeführt und Sie sehen, am Anfang steht die COPD, das ist die chronisch obstruktive Lungenerkrankung, chronische Bronchitis, Lungenemphysem, eine Volkskrankheit, die häufig auch dazu führt, dass die Patienten im Krankenhaus aufgenommen werden. Wir nennen das dann akute Exacerbation. Und schon an zweiter Stelle steht das Schlafapnoe-Syndrom, also die Atemaussetzer im Schlaf, die gegebenenfalls mit einer Maske oder anderen Therapieverfahren, und das werden wir heute Abend ja noch herausarbeiten, behandelt werden müssen. Und an dritter Stelle dann die sogenannte respiratorische Insuffizienz und Beatmungspatienten. Das sind Patienten, die vielfach auch eine Maske gebrauchen, teilweise aber auch eine richtige maschinelle Beatmung über einen Trachealtubus. Das ist also ein Rohr, was dann über die Luftröhre eingeführt wird und dadurch der Patient beatmet wird. Respiratorische Insuffizienz heißt Atemschwäche im Rahmen verschiedener Erkrankungen, vor allen Dingen natürlich chronische Lungenerkrankungen, Lungenentzündungen, aber auch neuromuskuläre Erkrankungen, also aus dem neurologischen Fachgebiet, führen zu einer Atemschwäche. Dann sind bei uns 14% der Patienten erkrankt an Lungenentzündungen, die stationär aufgenommen werden müssen. Der Fachbegriff ist hier Pneumonie. 5% der Patienten, wahrscheinlich sogar noch mehr, sind Patienten mit einem bösartigen Lungentumor, also Lungenkarzinom, und dann seltenere Erkrankungen wie zum Beispiel Patienten, die eine Vernarbungstendenz der Lungen haben. Wir nennen das interstitielle Lungenerkrankungen, Lungenfibrose wäre so der Begriff. Und dann ein Sammelbecken, 13% sonstig. Und Sie sehen, dass die Schlafapnoe nach der COPD die häufigste Erkrankung ist, die wir hier auch stationär behandeln. Und ich muss noch hinzufügen, hier sind noch nicht hinzugezählt die Patienten, die in der Aeroprax, der Dr. Ostrowski ist ja als Vertreter der Aeroprax da, ambulant behandelt werden. Wenn man die hinzuzählen würde, wäre das noch ein höherer Anteil an der Gesamtzahl der Patienten, die hier bei uns in der Lungenklinik behandelt werden. Ja, das habe ich schon ein paar Mal erwähnt. Das Besondere unseres Schlaflabors ist, dass wir eben sowohl Neurologen im Schlaflabor haben, die schon seit 96 oder wann ist das Schlaflabor akkreditiert worden, 1996 hier das Schlaflabor betreiben, und dann sind wir hinzugestoßen. Und das gibt es eigentlich ziemlich selten in Deutschland, dass wir eben beide Fachgebiete an einem Flur